Leute, wir machen jetzt diesen Slime. Diesen Slime. Ich sag Slime. Jetzt. Das ist meiner. Und das ist meiner. Ja, also wir machen jetzt kurz. Genau. Ja, Also wir haben jetzt beide aufgemacht. hier ist so ein weißer Und Schleim ja. mit Kügelchen drin. Okay, Und Leute, hier ist so sollen wir da zuerst Pilze. reindippen? Ja, safe. Das fühlt sich so geil an, Leute. Bei mir nicht. Okay, aber man muss die mixen, gell? Zusammen. Ist dir das bewusst? Man muss Ja, die ja, mixen. schon. Okay, komm, wir machen auf dem Boden. Ja, Oh mein Gott. Leute, das ist Ja. Slime. Ja. Und das ist mein Slime. Vanessa Slime. Du hast mich schon wieder verwechselt. Oh mein Oh Leute, ich bin so dumm. Ja. Ich verwechsel sie immer. Sieht aus wie Leute, sollen Kaviar. wir das jetzt mixen? Ja, wir mixen. Okay. Oh, das ist schon befriedigend. Ja, oh Also, mein Gott. ja, geil. Oh, nice. Oh mein Gott. Oh mein. Aber Leute, ich hätte ihn lieber am meisten Das so ist anders irgendwie, gelassen. das ist irgendwie Wackelpudding. Das ist irgendwie satisfying schon so. Guck mal Ian an. Also, ja. Meiner Freundin gehört der YouTube-Account, aber, Ja, also aber sie Hannah, darf mitmachen. aber ich, Oh, meins ist so ein richtig schönes Türkisblau. meins auch. Guck mal, meins ist so lila, so richtig So geil. hell, so richtig. Leute, oh mein Gott, es sieht so schön aus. Oh mein Gott. Ich raste gleich Schreibt mal in die aus. Kommentare, welchen Slime ihr schöner findet. Also ich finde beide schön. Ja, ich auch. Ja. Ich finde sogar fast dein schöner, aber ihr könnt entscheiden. Leute, es ist komplett eure Entscheidung. Wir sind da nicht sauer oder so. Ja. Es ist komplett eure Entscheidung. Und Meinung. Oh mein Gott, Leute, ich hätte nie gedacht, dass es so schön wird, dieser Slime. Oh mein Gott. Ja, der ist Danke, so Emmy. schön. Vanessa, oh mein Gott, Leute, ich bin euch so dumm. Ich sag, also Vanessa und ich sitzen nebeneinander und ich sag die ganze Zeit Emmy zu ihr, gell? Ja. Das ist echt schlimm. Vanessa hat mir diesen Slime ausgesucht und darüber bin ich sehr dankbar. Danke, Vanessa. Ja, bitte, Hannah. Ja, Leute, hier ist wirklich Hannah. Ja, also. Und Mein ich heiße Name halt darf sie Vanessa. erwähnen. Ja. Oh mein Gott, Leute. Ja, er meine ist so halt auch. satisfying. Ich mache jetzt diese ASMR-Slime-Videos. Geil. Lass danach so ein ASMR-Video machen. Ja. Okay. Also, falls ihr das auch angucken wollt, der Schleim ist auf jeden Fall dabei. Und Leute, im großen Laden gibt's den. Ja. Bye. Peace.